Moin Sportfreunde Moin Sportfreunde Moin Sportfreunde Moin Moin Flensburg, hier ist wieder Flens Fitness am Start Moin Flensburg, willkommen hier im Studio Moin Leute, willkommen hier bei Fit mit Moin Moin und Flens Fitness Moin Sportfreunde und willkommen zur letzten Folge Fit mit Moin Moin Heute könnt ihr 4 Minibänder gewinnen, also dranbleiben, lasst euch überraschen was es gleich gibt Vor über 6 Monaten haben wir das erste Video Fit mit Moin Moin gedreht Und heute möchten wir verkünden, dass es die letzte Folge ist Aber es geht natürlich weiter, wir lassen euch nicht im Stich Denn ab jetzt werden wir nicht mehr als Fit mit Moin Moin euch diese Bewegungsvideos zeigen Sondern ab jetzt heißen wir Fit mit KTV KTV ist der Kopp und Thomas Verlag Unter denen in ganz Scheleswig-Holstein, in fast ganz Scheleswig-Holstein Anzeiger bzw. Zeitschriften vertrieben werden Mit ca. 300.000 Auflagen Dazu zählen zum einen die Moin Moin Über welche wir ja vorher schon euch die Videos bzw. unsere kleinen Übungen gezeigt haben Über die Nordfließland Palette Über ihr Anzeiger Und die Prima Wochenende Um euch einen noch höheren Mehrwert zu bieten Möchten wir in den kommenden Videos Auch die ganzen Workouts 1 zu 1 mit euch durchführen Dazu werden wir nicht nur eine Bewegung vorstellen, sondern mehrere Das wird unter einem gewissen Thema stattfinden Und wir freuen uns, wenn ihr weiter einschaltet Und uns treu bleibt Genau, freut euch auf Fit mit KTV Alle zwei Wochen Ab nächster Woche Und wie in der letzten Folge versprochen Könnt ihr nun 4 dieser Minibänder hier gewinnen Indem ihr folgende Quizfrage beantwortet Nämlich Welche Übungen hatten wir in der ersten Fit mit Moin Moin Folge Für das regelmäßige Einschalten wollen wir uns recht herzlich bedanken Und als Dankeschön gibt es jetzt ein kleines Best-of-Video Von den ganzen 6 Monaten, von allen Übungen und von unseren lustigsten Momenten Viel Spaß dabei Mit dem I can't forgive myself, can't bottle up my memories If only time will tell the truth and stop explaining The calm before the swell, I feel it in the melody I will forget this hell and find my sweet serenity Would he ignore the world at once? Just escaping to a universe the same says The world returns the same in place without change I will do the same and get out of your strength I can't forgive myself, can't bottle up my memories If only time will tell the truth and stop explaining The calm before the swell, I feel it in the melody I will forget this hell and find my...